Willkommen zum Fenster zum Sonntag. Musik drückt aus, was man nicht sagen kann und worüber zu schweigen unmöglich ist. So der berühmte französische Schriftsteller Victor Hugo. Zum heutigen Thema Musik haben wir verschiedene Fragen an verschiedene Generationen gestellt. Was die jungen Schnaufer zur Musiklegende Prince sagen und wie unsere Senioren zu neuem Leben erwachen, zeigen wir euch jetzt. Wir haben ein paar Jugendliche gefunden und die werden wir jetzt gerade fragen. Hallo zusammen! Also wir sind hier vom Fenster zum Sonntag und wir hätten ein paar Fragen an euch. Dürfen wir? Ja. Also die erste Frage wäre mal, was hört die heutige Jugend so für Musik? Ja, die Schweizer Hitparade von Radio 32 fetzt wie ein Mohren. Ja Mann, die ist verdammt geil. Ja, also der Andreas Gabalier, sagt der ist schon noch so eine geile Sicht. Wer ist das? Ja, weißt Der mit dem Hodi, Odi, Odi, Odi. Kennst du das Lied? Ah ja, Ah ja, das ist geil, ja. Der macht eben die. Ja, das ist doch schön zu hören. Dann die zweite Frage. Kennt ihr noch den Prince? keine Ahnung. Ist das der von DSDS? Ja, also nein, wir reden nicht vom gleichen, aber ist ja gleich. Andere Frage. Kennt ihr das Lied «In the Mode» und wisst ihr, von wem das ist? Wüsste es nicht, nein. Ist das ein Remix? Ja, keine Ahnung, kannst du schnell googlen. So, wir haben gesehen, dass sich der Musikgeschmack stark verändert hat. Und jetzt wollen wir noch wissen, wie es bei der älteren Generation aussieht. Weisst noch, dann zumal, wo wir noch jung waren, Let It Be. Wie hat die Band noch immer geheissen? Hä? Let It Be. Wie hat die Band geheissen? Trio Eugster? Nein, das sind doch... Ja, egal. Auf jeden Fall, ich finde es mega schön, dass die heutige Jugend den alten Schlager noch singen und selber Musik machen. Bei all dem elektronischen heutzutage. Ja, aber in der Kirche, da stört die moderne Musik halt einfach. Was? Wenn sie Let It Be singen? Ja, das Schlagzeug, das ist viel zu laut. Die Orgel ist auch laut. Hä? Die Orgel, sie ist auch laut. Du musst doch nicht so laut, ich bin doch nicht taub. Ich meine ja nur. Jetzt haben wir schon so viel gehört, von Jung und Alt. Wir wollen uns noch Profis das Wort übergeben. Begrüßen darf ich den Herrn Harry Braun, Musiker, die Frau Anna-Katharina Rügsäcker-Eggenberger, Psychologin an der Hochschule der Freien Künste in Berlin, der Herr Theophil Pfaff, Pfarrer in Kirchwil, der Herr Christian Locher, Politiker und der Herr... Ja, du kannst mir sagen, Bauer vom Emmental. Freut mich. Ja. Gut, ich möchte gerade zur ersten Frage kommen. Ist Musik ein fester Bestandteil von eurem Alltag? Dürft ihr gerade mit euch anfangen? Also, bei mir ist das schon noch recht wichtig, vor allem wenn ich Kühle welche, im Stall liege, dann pfeife ich ab und so schon noch ein Lied dazu. Wenn ich auch in der Küche hocke und die Zeitung lese, dann höre ich von Melanie Oesch und gucke sie noch ein bisschen an, weil die ist schon noch recht schön. Gut, danke. Wie steht es bei unseren Musikern? Yes, music is my passion. Ich verdiene damit Geld. Und ja, Musik kannst du mit Worten nicht ausdrücken. Ja. Na, Herr Locher, hört ihr das so ein bisschen politisch angehauchte Musik oder ist das total nicht euer Ding? Also politisch gesehen ist Musik natürlich auch sehr wichtig für eine Wahlkampfkampagne. Wenn man da zum Beispiel jetzt gute Musik ablädt, zu den Pausen vor einer Wahlkampfkampagne, dann liest man da die Leute mit, oder? Die haben Freude an dieser Wahlkampfkampagne und die stimmen dann auch für einen. Und
es gibt einem wie zusätzliche Stimmen halt einfach, und das ist wichtig für einen weiteren Nationalrat, Ständerat, Bundesratssitz sogar. Ich sehe das, danke vielmals. Herr Pfaff, ihr, die eigentlich noch viel mit Musik zu tun habt, hört ihr nur Kirchenmusik oder? Nein, auf jeden Fall nicht. Natürlich im Sonntagsgottesdienst, in der Kirche, traditionelle Orgelmusik, die dann auch den Gottesdienst ergänzt. Aber in meiner Freizeit, da höre ich eigentlich auch sehr gerne ein bisschen wildere Sachen, wie zum Beispiel so ein bisschen Heavy Metal, weil das inspiriert mich eigentlich auch, die andere Seite. Das ist zwar ein sehr grosser Kontrast, aber mir persönlich gefällt der Kontrast und ich denke, das Leben besteht aus Kontrasten. Danke sehr. Frau Eckenberger, was hört ihr für Musik? Wie geht es bei euch? Bei mir ist die Musik ein sehr großes Thema, auch bei einer Behandlung von einem Therapeuten. Aber man kann natürlich nicht jede Person gleich behandeln, aber die Musik ist ein zu hohes Thema, um das jetzt tiefgründiger zu besprechen, weil es einfach, das ist hier, diese Leute hier sind nicht entsprechend dazu. Danke sehr. Gut, ich möchte zu meiner zweiten Frage kommen. Was macht Musik bei den Menschen? Darf ich gerade mit euch anfangen, Herr Pfaff? Ich meine, ihr habt sehr viel mit Menschen zu tun und habt ihr schon mal gesagt, dass Musik bei ihnen etwas verändert hat? Auf jeden Fall, weil Musik ist sehr heilsam. Wenn man zusammen singen kann, zusammen lachen kann, ist das einfach wunderbar und gibt jedem Menschen ein Glücksgefühl. Und das ist sehr wichtig und gross in einem Satz gesagt, Musik ist heilsam und sehr wichtig für einen Menschen. Danke sehr. Herr Locher, was denkt ihr, was macht Musik bei den Menschen, gerade politisch gesehen? Wie schon gesagt, also die Musik, die kann Massen begeistern, sie kann Massen mitreißen, sie kann Massen einfach Freude machen und da eben politisch sehr wichtig und ein grosses Arbeitsmittel in der Politik. Danke sehr. Ueli, was sagst du dazu? Also vor allem die Schweizer Musik, sage ich, ist immer sehr gute Musik. Die Elektro-Sachen interessieren mich zwar nicht so sehr, aber ich finde die Schweizer Musik sind gerne die besten und mir gefällt das. Danke sehr. Frau Eckenberger, psychologisch gesehen ist Musik wichtig bei diesen Menschen? Die Musik verändert eine Person und das ist psychologisch bewiesen und dazu kann man eigentlich auch nicht mehr sagen. Okay, danke sehr. Und zum Schluss noch unser Musiker Herr Brown. Was denkt ihr? Can you please repeat the question? Was macht Musik bei den Menschen? Verändert sie? Yes. Die Musik ist eine eigene Sprache. Es gibt viele Sprachen auf der Welt, aber die Musik ist eine Sprache, die jeder Mensch versteht. Danke sehr. Ich möchte mich herzlich bedanken bei meinen Gästen, dass ihr alle hier seid heute gekommen und wir starten jetzt live zur Konferenz. No problem. Das läuft, glaube ich. Richtig, das läuft. Also bei mir ist es so, wenn ich im Stallhund bin, dann pfeife ich ab und zu gerne noch ein Lied. Bau, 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 Von meinen 12 Kühen tue ich noch gerne noch das Lied vor mir her pfeifen. Dann am Tisch, wenn ich die Zeitung lese, tue ich noch höre ich ab und zu noch. Ja, Scheiße. Was hört die heutige Jugend eigentlich so für Musik? Ja, die Schweizer Hitparade von Radio 32 fetzt wie ein Mohren. Ja Mann, die ist auch geil. Ja, aber der Andreas Gabalier, der ist schon noch ein geiler Sieg, sag dir. Wer ist das? Das ist der mit dem Hodi, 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 Jo. Kennst du das Lied? Das hättest du ja ab. Let it be. Wie heisst die Band? Hör auf. Schöne Äugster. Ja, das ist geil. Das ist geil. Okay, das ist doch gut zu hören. Und jetzt noch eine weitere Frage. Kennt ihr?
das sind doch da. Egal, auf jeden Fall finde ich es schön, dass die Jugendlichen nur die alten Schlager singen und selber Musik machen. Ja, aber in dieser Kirche stört die moderne Musik. Halt die Schnur!